Hi guys and welcome to a new video. My name is SJ Hart. Thank you for watching. So ihr Lieben, es ist der 21. Dezember. Hinter mir seht ihr unseren Weihnachtsbaum. Und ja, wir lesen heute 2 Kurzgeschichten. Los geht's. Das Weihnachtsmannkostüm. Das bin ich. Ich räumte die Schränke im Vaters Schlafzimmer aus. Das kostet nämlich Überwindung, denn ich drang in seine Intimsphäre ein, indem ich seine Unterwäsche durchsah, die Taschen seiner Jacken und Anzüge leerte und in die geheimsten Ecken seines Lebens spähte. Ich fühlte mich dabei elend und tief traurig. Mein Vater war vor einigen Tagen verstorben und mein Bruder und ich hatten die schwere Aufgabe übernommen, die Wohnung auszuräumen. Im Wohnzimmer durchforstete mein Bruder die Akten und Fotos und ihm ging es ähnlich schlecht wie mir. Gewiss, unser Vater war 86 Jahre alt geworden, aber er hatte bis zum Ende unabhängig und selbstbestimmt gelebt. In seinen Sachen hatten wir vorher noch nie herumgewühlt. Ich füllte einen Plastiksack mit Wäsche für den Kleidercontainer und einen Karton mit der besseren Garderobe für das Sozialkaufhaus. In einen Korb legte ich die Dinge, die ich behalten wollte. Dabei ließ ich mir Zeit, durchsuchte alles gründlich, fand Visitenkarten und Zettel mit Telefonnummern und gefühlt 100 Kugelschreiber. In seiner Kleidung hing noch der Geruch des Parfüms, das er jahrzehntelang benutzt hatte. Der Kleiderschrank war nun fest leer, dann entdeckte ich in seinem hintersten Winkel einen Karton. Ich zog ihn heraus, pustete die Staubflocken vom Deckel und setzte mich zum Öffnen auf das Bett. Zum Vorschein kam das Weihnachtsmannkostüm meines Vaters. Zuoberst lag der weiße Rauschebart aus Watte, der einen selbstbeklebenden Rückseite hatte. Darunter lag sorgfältig gefaltet der lange rote Kapuzenmantel, der an den Kanten mit weißen Borte eingefasst war. Ganz unten befand sich noch der weiße Kordel, ein Messingglöckchen und ein Hut aus Birkenzweigen. Seit mein Vater Rentner geworden war, trat er in der Zeit vor Weihnachten im Verein, Altersheim und Kindergärten als Weihnachtsmann auf. Dies sprach sich herum, so dass auch Familien seine Dienste in Anspruch nahmen, als Höhepunkt am Heiligen Abend. Als passionierter Laienschauspieler liebte Vater den theatralischen Auftritt, den er in der Verkleidung des edlen Mannes vor Publikum geben durfte. Ich stand auf dem Ganzen immer skeptisch gegenüber, besonders in den letzten Jahren, als mein Vater gesundheitlich angeschlagen war und trotzdem von Auftritt zu Auftritt hetzte. Wenn ich ihn in den Tagen vor dem Fest mal am Telefon erwischte, dann war er entweder in Eile oder erschöpft von seinem Auftreten. Ich machte mir Sorgen und bat ihn, kürzer zu treten. Das lehnte er rigoros ab. Die Menschen brauchen doch den Weihnachtsmann, um sich auf das Fest einzustimmen. Wer soll das denn sonst machen, protestierte er. Dann nimm doch wenigstens einen Gang für deinen Auftritt, schlug ich vor. Aber Vater ignorierte meinen Rat. Stattdessen wuchs Jahr um Jahr die Anzahl der Wein- und Schnapsflaschen in seinem Keller, sein Lohn für die Weihnachtsmann-Arbietung. Mit dem Kostüm in der Hand dachte ich an meine Kindheit zurück. Bei uns zu Hause legte der Weihnachtsmann am Heiligen Abend die Geschenke unter den Christbaum. Dabei bekamen wir Kinder ihm nie zu Gesicht, aber das Heu, das wir für seinen Esel in die Grimwiese geschleppt hatten, das war am nächsten Morgen verschwunden. Persönlich begrüßte uns der heilige Mann einige Tage vor dem Fest auf der stimmungsvollen Schulweihnachtsfeier, die mit Krippenspiel und großem Aufwand im Dorfkrug einherging. Nach dem gemeinsamen Kaffeetrinken mit Eltern und Geschwistern polterte es laut an der Tür, und herein kam der Weihnachtsmann mit einem gewaltigen großen Sack im Schlepptau. Jedes Kind durfte vor ihn treten und erhielt eine Tüte mit weihnachtlichen Leckereien, auch wenn das Gedichtsaussagen nicht immer reibungslos klappte. Zwar schaute der fromme Mann aufmerksam in sein goldenes Buch, ermahnte oder lobte hin und wieder ein Kind, aber seine Rute, die am Gürtel baumelte, kam nie zum Einsatz. Er war ein großer, gütiger Mann mit sanften Augen und einer kräftigen Stimme. Im Alter von 8 Jahren habe ich ihn an der Stimme erkannt. Unser Nachbar Max steckte in dem Weihnachtsmannkostüm. Ich behielt es für mich, meine jüngeren Geschwistern zuliebe. Onkel Max übte sein wichtiges Amt bis zu seinem Tode aus. Danach gab es auch keine großen dörflichen Weihnachtsfeiern mehr. Der Lieben wegen zog ich von meiner norddeutschen Heimat fort nach Westfalen. Da kam seit eh und je das Christkind zur Bescherung und nicht der Weihnachtsmann. Für mich war dies ein Kulturschock. Ein kleines, blond gelocktes Kind mit Engelsflügeln sollte sich mit dem Geschenken abflagen, aber ich musste mich anpassen. Weihnachtsmann oder Christkind, entscheidend sind doch die Freude und die frohe Botschaft, die beide gemeinsam hatten. Nun saß ich da mit dem roten Mantel auf dem Schoß, in Gedanken ganz weit fort, als mein Bruder ins Schlafzimmer kam. »Na, wie weit bist du denn?« fragte er und hielt mir ein Foto hin. »Schau mal, was ich gefunden habe.« Er zeigte unserem Vater in genau dem Kostüm, das ich entdeckt hatte. Der Rauschebart bedeckte fast vollständig das Gesicht bis auf seine Augen, und die schauten uns mit fröhlichem Blick an. Das kleine Glöckchen hielt er in seiner rechten Hand. Als ich das Foto umdrehte, um nach einer Datierung zu suchen, las ich eine Widmung. »Lieber Weihnachtsmann, Sie haben unseren alten Menschen mit Ihrem Auftritt eine große Freude bereitet. Bestimmt haben sich viele in ihrer Kindheit zurückversetzt gefühlt. Das plattdeutsche Weihnachtsgedicht war passend und eindrucksvoll vorgetragen. Herzlichen Dank und frohe Weihnachten, die Heimleitung.« »Soll ich die Verkleidung mitnehmen?« fragte mein Bruder und hob den roten Mantel hoch. »Vielleicht werde ich als Rentner auch zum Weihnachtsmann.« Diese Vorstellung gefiel mir ausgesprochen gut, und ich nickte ihm zu.
Und die nächste Kurzgeschichte. Sein letzter Flug. Es ist der erste Morgen des neuen Jahres. Vom Turm der Klosterkirche klingen helle Glockentöne über die verschneiten Häuser und Straßen und laden zum Neujahrsfestgottesdienst ein. In kurzer Zeit füllen sich die Bänke des kleinen, langgestreckten Gotteshauses mit Männern und Frauen, Alten und Jungen. Auf der Empore haben bereits die Chorsänger ihre Plätze eingenommen, umrahmt vom gut besetzten Orchester. Die Töne des behutsamen Einstimms von Celli und Geigen springen durch den Raum, in dem sich bald erwartungsvolle Stille ausbreitet. Nur manchmal von jahreszeitlich bedingten mehr oder weniger lauten Husten durchbrochen. Die Blicke und wohl auch die Gedanken der versammelten Gemeinde richten sich zum weihnachtlichen geschmückten Altraum. Aus dem frischen Grün der Tannenbäume leuchten Kerzen und strahlen kleine und große Strohsterne im kräftigen Gelb. Vor dem Altar liegt der mit Stroh ausgelegten Krippe eine lieblich flächende Figur des menschengewordenen Gottessohnes. Viele rot blühende Weihnachtssterne sind um ihn herum aufgestellt, wie ein festlicher Rahmen um das Kind. Doch nun erklingt ein Glockenzeichen und Priester und Ministranten schreiten zum Altar. Chor und Orchester stimmen volltönend das Kyrie-Listen an. Der herbstsüße Duft von Weihrauch zieht durch das Kirchenschiff und verbreitet weihevolle Atmosphäre. Und in wundervoller Weise vermeint man die Freude und Dankbarkeit zu spüren, die die Gläubigen für das Geschenk eines neuen Jahres empfinden. Der Zelebrant, ein Kapuzenpater mit stohlweißem Haar und einem ebenso süßen Bart, versteht es, diese Gedanken in seine Predigt noch zu vertiefen. Doch für die Zuhörer in der ersten Bankreihe gibt es gegen Ende der erbaulichen Rede eine unvermutete Ablenkung. Aus dem nahestehenden Christbaum kommt plötzlich ein bunter Schmetterling, ein Faunauge geflattert und lässt sich auf der aufgeschlagenen Seite eines Gebetbuches nieder. Was für einen Irrflug machte er in sich haben, der kleine zarte Falter. Vielleicht hatte er im Tannenbaum bereits geschlafen und geglaubt, seit ohnehin schon langes Dasein nun beenden zu müssen, denn die Zeit von Sonnenwärme, Blütenduft und Vogelgezwitscher ist längst vorbei. Nun haben wir ihm wohl Lichterglanz, Weihrauch und Gesang nochmals munter gemacht. Da sitzt er auf dem Andachtsbuch und fühlt sich unter den erstaunten Blicken der Menschen gar nicht wohl. Nach kurzem Zögern setzt er nochmals zum Start an und landet, wenn auch etwas wackelig, auf dem Fußboden vor dem Altarstufen. Nach dieser Anstrengung ist er erschöpft und bleibt liegen. Der Gottesdienst geht ohne Unterbrechung weiter, doch die Kirchenbesucher in der ersten Bank sind etwas abgelenkt. Sie machen sich bereits Sorgen wegen des ungünstig gewählten Rastplatzes. Inzwischen sind nämlich Opferungen und heilige Wandlungen gefeiert worden und in wenigen Minuten werden die Gläubigen zum Kommunionsempfang nach vorne an die Altarstufe kommen. Der Schmetterling wird dann ganz gewiss von festen winterlichen Stiefeln zu Tode getreten. Solche Grausamkeiten kann in unmittelbarer Nähe des göttlichen Kindes doch nicht geschehen. War es nun das wohlklingende Sanctus oder der eben vor dem Altar getretene Ministrant mit dem sachte hin und her schwingenden Weihrauchkessel? Jedenfalls bewegt sich der kleine Schläfer wieder, nimmt alle Kraft zusammen und landet auf dem roten Taler des Ministrantenbuches. Ein Aufatmen geht durch die erste Bankreihe, denn jetzt weiß man ihn wenigstens vor einem restlichen Tod bewahrt. Die neue Umgebung scheint ihm recht gut zu gefallen. Langsam und zielbewusst klettert der Falter zuerst das rote Göttlein und dann noch das weiße, spitzenbedeckte Chorhemd des arglosen Messendiener hinauf. Als dessen Nebenmann endlich den kleinen Krabbler entdeckt und seinen Kameraden flüsternd darauf aufmerksam macht, ist es begreiflicherweise um dessen Ruhe geschehen. Unsicher schaut er, soweit es der Ablauf des Heiligen handeln zulässt, immer wieder verstohlen über die Schulter. Er kann natürlich nicht sehen, umso mehr dafür, aber die hinter ihm stehenden Ministranten und auch die Menschen in der ersten Bankreihe. Alle schmunzeln still vor sich hin. Wo wird er denn noch hinkrabbeln, der kleine Schmetterling? Vielleicht gar an den Halsausschnitt, dem er sich immer mehr nähert? Oder die Haare entlang bis zum höchsten Punkt, zum Scheitel? Der Ministrant ahnt wohl, welch krabbelndes Gefühl auf der Haut oder in den Haaren ihm im nächsten Augenblick erwartet. Er gibt durch einen kleinen, aber kräftigen Ruck mit der Schulter den immer hurtig werdenden Falterlein ein unmissverständliches Zeichen zum Abflug. Der Schmetterling ist ein wenig erschrocken, breitet aber dann doch schnell die schön gefärbten Flügel aus und sucht sich, wohl als letztes Landeplatz, einen großen roten Weihnachtsstern zu Füßen des Jesuskindes aus. Hier liegt er nun, glücklich und zufrieden, und darf sich endlich ausruhen von seiner langen, zuletzt ganz ungewöhnlichen Lebensreise. Ja, das waren die 2 Geschichten für heute. Ich hoffe, sie haben euch gefallen und bis morgen dann. Ciao!